Musik Davos ist unter anderem bekannt als Höhe-, Chur- und Wintersportort für einen sehr erfolgreichen Eishockey-Club und das World Economic Forum. Was allgemein zu wenig bekannt ist, ist, dass Davos durchaus ein paar Shopping-Perlen zu bieten hat. Diese Botschaft ist bis in die Claimers World von Paris Hilton durchgetrunken. Darum wollten wir wissen, wo und was Paris Hilton Davos einkauft. Also hier habe ich sie persönlich nicht gesehen. Nein, das ist mir nicht bekannt. Wir sind jetzt für ein paar gute Grüezi und auch für Paris Hilton oder andere Promisse. Was würde sie da wohl kaufen? Was würde sie sich gerne freuen? Also wir würden sie selbstverständlich sehr gerne betreuen und ein paar ganz attraktive Mitarbeiter, wo wir uns sehr gefreut haben. Wir sind in Fiefer, wir haben in der Freizeitbekleidung. Sie ist wichtig, wir würden sich gerne mal auf der Kiste stellen, das wäre für sie eine Leibnizversicht. Sie ist sicherlich eine sehr mystische Person. Ich habe sie nie gesehen in Davos. Vielleicht wird sie einen Tag hierher kommen. Ich weiß nicht. In case, sie würde, was würde sie in Davos tun? Was würde sie für eine solche V.I.P. in Davos tun? Eine Sache ist sicherlich, dass sie hier nur zu sozialisieren wäre, um viel Spaß zu haben. Nein, noch nie. Also ich glaube auch nicht, dass da etwas anderes dran ist. An den letzten Tagen ist sie nicht aufgedeckt, wie hat sie so kurz? Nein, auch nicht an den Kaffeequatsch. Wenn es würde vorbeikommen, was ist ein guter Grund, so einen Kaffeequatsch einzuführen? Man muss sich ein bisschen erholen ab und zu vom Shoppen. Wieso soll sie herkommen, wenn sie geht? Die Atmosphäre hier ist natürlich sehr schön und auch die Leibnizversicht, die wir haben. So fühlt man sich einfach zu Hause. Trotz intensiver Suche konnten wir Paris persönlich nicht aufspüren. Hier fliegt sie weg. Was sie für ein Shopping-Trophäe mit nach Amerika nach Hause bringen, werden wir nie und nimmer erfahren. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mixing and mingling the jingling feet. That's the jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell rock. That's the jingle bell rock. That's the jingle bell rock.